moin und hallo und willkommen zu einem kleinen info video denke ich mir mal um kamera sollte sich auch mal scharf stellen ich hab noch farbe an den fingern so und zwar geht es darum mich hat jemand angeschrieben ich habe da e mail erhalten und dort hat jemand geschrieben dass er noch 110 ls 13 videos von mir hat er hat er sich wohl früher mal abgeketscht hat oder aber keine ahnung so wir sind gerade mit live stream beendet heute haben uns auch schon ein paar sachen angeschaut die er mir geschickt hat er schickt mir jetzt noch alle anderen videos zu leute alter hammer geile geschichten da ist wester rade mit bei da ist die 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 band die co ist damit bei die silent valley die ich gesuchtet habe da sind mod vorstellungen von damals drauf von dem 770er von sfm andere map vorstellung von fsm vom chef koch damals und von bernie scs die ogf bayern karte let's play mit bei und richtig geiler scheiß richtig geil ich versuche das jetzt noch mal ein bisschen zu glatt zu rendern und ein bisschen zu schick zu machen sprich den ton noch mal anzupassen vielleicht noch das ein oder andere rauszuholen denn damals haben wir in 12 80 mal 720p 30 fps aufgenommen das war damals youtube so ja das war damals schon ein highlight ja und hat er sich das wohl abgeketscht hat ich versuche da noch ein bisschen was zu remaster das beste noch mal rauszuholen definitiv wird es auf youtube davon eine playlist geben alter leute wir haben uns angeguckt das sind erinnerungen hochkommen bei allen auch bei den leuten im chat hammer geil das ist wirklich feeling pur also hammer müsst euch angucken ich werde anfangen schon mal was hochzuladen ich sage jedenfalls jetzt schon mal vielen lieben dank fürs zuschauen dann dass ihr euch das anschaut ich sage jetzt schon mal für dieses video dass ihr das geguckt habt vielen lieben dank fürs zuschauen seid gespannt es gibt eine neue ls 13 playlist 110 videos jedenfalls die besten davon von qualität her und was ich halt remastert kann remasteren kann und so weiter und so fort wird geil werden ehrlich erinnerung pur hammer seid dabei bis dahin mockout wir sehen uns